Heute ist der 10. August 2025. Wir reden wieder über den Talmud Emanuel heute. Und zwar geht es auf Seite 20 weiter. Erklärung, Schöpfung, was sie ist. Lese ich kurz was vor und dann sprechen wir darüber. Die Schöpfung ist eine ungeheure mentale, energetische und evolutive Wesenheit Sein. Sein ist jeder Buchstabe groß geschrieben, S-E-I-N. Schöpfungsleben in Klammern steht dahinter. Die nicht ein Wesen als solches ist, sondern eine Wesenheit als reiner natürlicher Energiezustand, eine natürliche evolutive geistenergetische Wirkungsenergie. Ja, das Geist, das können wir ersetzen. Ja, durch schöpfungsenergetische Wirkungsenergie. Die Wesenheit Schöpfung ist ein rein schöpfungsenergetischer Seinzustand, wo Sein wieder alles groß geschrieben ist, Schöpfungslebenzustand. Eine strahlende Schöpfungslichtenergie und also kein Wesen im Sinn eines Menschen, einer sonstigen Kreatur oder ein sonstig personifiziertes Wesen, also auch keine Gottheit in übermenschlicher Form. Warum schreibst du Sein jeden Buchstaben groß und manchmal das Sein, das bedeutet, es existiert tatsächlich. Das Sein ist das, es existiert effektiv tatsächlich. Und das Sein, wenn du es nur mit dem S groß schreibst am Anfang, was bedeutet das dann? Was S-O? Nein, S, nur das S ist groß buchstabiert. Ja. Und dann E-I-N ist klein. Was bedeutet das? Sein, ob es gross geschrieben ist oder klein geschrieben ist, nach dem S grossen, das kommt aufs Gleiche raus. Ah, okay. Und Sein, die Schöpfung, mit anderen Worten, mit der Energie, die existiert, mit der Kraft, die daraus existiert, ist nichts anderes als eigentlich das, was wir sagen, es ist Natur, es ist alles, was existent ist überhaupt. Es ist das Gesamtexistenzielle. Und wir sagen dem ganz einfach, es ist Natur. Ja. Die Schöpfung ist Natur. Das, was überall im gesamten Universum existiert. Ja. Das Existente überhaupt. Alles zusammen, was überhaupt existent ist. Das ist die Schöpfung. Und besteht alles aus dieser Schöpfungsenergie. Ja. Das sind dann alles nur Variationen. Das sind einfach nur Erklärungen, diese Energie, wo der Mensch daraus kann nehmen, was existent ist, was existiert, was Wirklichkeit ist, was effektiv ist, was tatsächlich ist. Das ist das, was man sagt, Schöpfung. Und die kannst du einfach so erklären. Es ist ja keine Wesenheit, es ist ja kein lieber Gott oder sonst irgendeine Gestalt, die aus der menschlichen Fantasie entstand, sondern es ist die Wirklichkeit, es ist die Gegenwart, es ist die Vergangenheit, es ist die Zukunft. Oder? Es ist alles einfach, was existiert. Auch die Vergangenheit hat existiert und es existiert auch weiter noch. Die Gegenwart existiert, die geht wieder in die Vergangenheit, die geht auch in die Zukunft und die Zukunft existiert auch. Es ist allgegenwärtig. Ja, das ist ein bisschen schwer zu verstehen. Aber mit der
dass eben alle 3 Zeiten in Anführungsstrichen gleichzeitig existent sind. Ja, es Aber ist Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft existiert alles gleichzeitig. ja, mit Einstein hat ja gesagt, dass Energie und Masse austauschbar sind, also E gleich m mal c Quadrat. Das heißt, wenn man es gleichsetzt, dass man Masse in Energie reine Energie umwandeln kann und Energie in Masse. Ja, was macht Schöpfung? Ja, also ist das eine, Es ist nichts anderes als das, wo die Energie Masse bildet, oder? ja, Masse besteht ja aus Energie, oder? Und wenn sie vergeht, dann wird sie wieder zu reiner Energie. Sie kommt und wird Energie, sie geht und wird wieder Energie. ja. Aber Du bestehst auch als Mensch aus blanker Energie und Materie. Und das, was materiell ist, das löst sich nachher wieder auf. Das wird wieder reine Energie. Genau wie die Energie, die in dir innen steht oder in dir innen leben tut oder dich zum Leben bringt, deine Organe beleben tun, Gott den Körper leben tut. Das ist blanke Energie. Und der Körper selber, das Materielle ist ja Energie, wo dann geboren wird und wieder geht und wieder zu Energie wird. Also es wird zu Materie und Materie stirbt, wie man so sagt, oder? Aber sie vergeht einfach und wird wieder zu Energie. ja, Ich glaube, das sollte verständlich sein. ja, das ist schon verständlich. Es geht mir eher darum, dass in unserer Wissenschaft eben dieses Konzept durch Einstein in gewisser Weise schon existiert, aber Das sind, was existiert bezüglich sind nur Worte. ja, Erklärungsworte. Ja. Mehr nicht. ja, Es ist nicht das, was wirklich existiert. Es ist nur Erklärungen dafür, was existent ist und was wieder geht und nicht mehr existent ist, also nicht greifbar ist. Es existiert aber auch das, was nicht greifbar ist, das existiert eben. Wir können die Luft realisieren, wir können die einatmen, wir können sie also feststellen durch den Atem zum Beispiel, aber wir können sie nicht greifen. ja, Und so ist es mit der Schöpfungsenergie genau das Gleiche. Sie ist da, aber wir können sie nicht greifen. ja, ich versuche mir eine Analogie zu finden oder etwas. Unsere Wissenschaft hat die ja noch nicht entdeckt, diese Schöpfungsenergie. Also wir haben die Sie redet davon, nur in einem anderen Sinn, mit einem anderen Wort. Sie sagt der Schöpfungsenergie, statt Schöpfungsenergie einfach Geist. Ja, Ja, Geistenergie. ja, okay. Sie kann das nicht fassen, sie kann sie nicht beschreiben, Ja, oder? Es fehlt ihnen einerseits mal die Erkenntnis dazu, was das wirklich ist. Und andererseits können sie nicht greifen, können sie also nicht definieren, können sie nicht erklären. ja, Auch das, was sie fälschlicherweise einfach Geist nennen, also sie wissen, dass das existiert, sie wissen, dass das Energie hat, sie wissen, dass das Kraft hat, aber sie können das nicht beschreiben, was es wirklich ist. Also Schöpfungsenergie. Und was sie tatsächlich ist,
das wissen sie nicht. Mhm. Sie wissen, das ist eine Energie, also sie sagen ja Geistenergie, aber sie wissen nicht, was das wirklich ist. Ja. Sie können sie nicht beschreiben, sie können sie nicht greifen, sie können sie nicht in Wort legen, zum erklären, was sie in Wirklichkeit ist. Genau wie mit dem elektrischen Strom. Das ist genau dasselbe. Sie wissen, dass existiert der Strom. Sie können beschreiben, wie viel Watt der hat und so weiter und so fort. Aber sie wissen wirklich nicht, was Energie ist, was die elektrische Energie wirklich ist. Ja. Sie können die elektrische Energie, so viel, dass sie wissen, so viel, dass sie kennen von dieser Energie, können sie beschreiben, aber sie können nicht beschreiben, was die Energie wirklich ist. Sie wissen, dass das Impulse sind, so, diesen und jenen Weg, aber sie wissen nicht, was die Energie wirklich ist, die elektrische Energie wirklich ist. Ja, genau. Da sind immer noch Aspekte, die sie nicht erklären können. Richtig. Tun dann aber immer so, als ob sie es wüssten. Ja. Das ist das Problem. Ja. Ein grosses Mund ist nicht dran. Ja. Ich stelle mir das halt eben als eine unendlich feine Energie vor. Ja, man kann dem ja sicher sehr was sagen. Das gibt's ja in der reinen Natur. Aussen gibt's ja elektrische Energie, die gibt's, und dem sagen sie einfach, dass das sind Impulse. Aber was für Impulse das sind, wie die Impulse wirken und so weiter und so fort. Sie können nur das sagen, was sie können eruieren, was sie können feststellen, was es gibt aus dieser Energie, was für Wirkungen es kommen aus der Energie. Aber was wirklich die Energie selber ist, da haben sie keine Ahnung. Mhm. Ja. Gibt es da irgendwas, wie man diese Energie erklären könnte oder beschreiben könnte? Oder einfach nur, ja, Ja, du kannst sie nur so viel erklären, wie der Mensch das versteht. Was sie bewirken tut und so weiter und so fort. Aber was sie selber ist, die Energie, das weiss niemand. ja. Okay. Ist halt so. Ja, das ist halt Hat es- einfach so, oder? Man redet, aber was das wirklich ist, ob es die elektrische Energie ist oder was für eine Energie überhaupt, ist gleich welche Art von Energie. Was die Energie selber ist, das weiss kein Mensch. Glücklicherweise. Ja. Weil du in einem Kontaktbericht geschrieben hattest, dass die Quantencomputer, ich muss leider nachschauen, im Grunde schon an der zur äußeren Hülle der Schöpfungsenergie kratzen. Also, Ja. dass das schon in einen so subtilen Bereich Ja, geht. richtig, aber weiter geht's leider mit der Kenntnis nicht. Ja. Dann, wenn das ein Serweg wäre, dass der Mensch wüsste, was die Energie wirklich ist, dann gäbe es eine Katastrophe, wo das ganze Universum mit Sicherheit, die ganze Schöpfung wäre die vom Menschen ausgelöscht, wird vom Menschen dann ausgelöscht oder werde vom Menschen ausgelöscht. Dann Von uns auf diesem Planeten, weil wir mit Richtig. dem Wissen nicht umgehen können. richtig. Ja. Wenn der Mensch wüsste, was die Energie wirklich ist. Ja. Wenn er Erkenntnis hat
wie er die könnte herstellen, in der Form, was sie wirklich ist, und Kenntnis davon hätte, die können herzustellen, selber die Energie könnte herstellen, dann würde er alles vernichten. Mhm. Ja. Das siehst du alleine mit dem, was der Mensch erfinden tut, mit der Technik, mit dem Wissen. Er tut alles missbrauchen. Ja. Immer. Immer. Von Alters her. Und das wird auch so gehen in Zukunft. Wenn der Krieg losgeht zwischen den Menschen und den Androiden und so weiter und so fort, wo sie jetzt bereits dran rumbasteln, dass selbstständig schaffen tut, selbstständig Erkenntnis gewinnen tut und so weiter und so fort, selbstständig nur noch handeln tut und gegen die Menschheit gerichtet ist und alles das. Es läuft nur immer auf die Zerstörung raus. Es wird nicht ein Android geschaffen, wo naturmäßig, schöpfungsmäßig, muss man sagen, schöpfungsmäßig dann funktionieren, denken tut und entscheiden tut und handeln tut, sondern es läuft immer auf die Zerstörung raus. Ja. Weil der Mensch einfach meint, er sei der Größte, er kann machen, was er will, und es ist einfach nicht so. Es ist nicht so, dass der Mensch machen kann, was er will. Was er will. Ja. Da kommen wir jetzt nämlich zu. Und zwar auf der Seite etwas weiter unten steht: Als natürliche Schöpfungsenergieform ist die Schöpfung Universalbewusstsein eine rein auf kausaler Evolution basierende und existierende Schöpfungsenergieform, aus der heraus die ebenfalls kausalen, evolutionsmäßigen, schöpferisch-natürlichen Gesetze und Gebote gegeben sind. Diese wiederum sind in ihrer Existenz neutral positiv ausgeglichen. Folglich sie gleichermaßen von 100% positiv und 100% negativ enthalten, wodurch erst die Möglichkeit der Evolution gegeben ist. Also Ja, diese Gesetze... Die Evolution besteht ja aus dem, dass der Mensch erkennen tut, was negativ und was positiv ist, und das Positive daraus machen tut oder entwickeln tut, lernen tut und in dieser Art und Weise durchs Leben geht. Und Ja. dass einfach das, was negativ ist, erkannt wird, was falsch kann sein oder was falsch ist, und das auf die Seite geschaffen wird und nur das beachtet wird, was vorwärts geht, also das Evolutive. Ja, und dadurch wird dann nur das Positive in die Speicherbänke eingelagert. Ja, wenn du die Schöpfung anschaust, rundum, jeder Grashalm, wo wachsen tut, ist nur positiv. Ist nur auf Evolution ausgerichtet. Jeder Grashalm. Ja, das ist natürlich schwer zu verstehen. Aber ja, aber im Grunde geht es immer nur darum, zu evolutionieren. Richtig. Ja. Ja. Und dass da eben auch immer diese Stufen gegeben sind, so wie du ich war so überrascht von dieser Reise von dir, wo du auf dem anderen Planeten warst und die Dinosaurier fotografiert hast. Mhm. Da war ich dann, da scheinen Dinosaurier in der Evolution eines Planeten eine Stufe zu sein, die immer wieder auftaucht. Ja. Oder eben Fische. Das ist eine Fortentwicklung. Also ein evolutiver Vorgang vom Niedersten bis zum Höchsten. Ja. Und auch jetzt, wo alles zusammen umgekehrt worden ist oder gewandelt worden ist durch den Einfluss der Menschen.
hat sich alles negativ gewandelt. Es hat einen Klimaumsturz gegeben und so weiter und so fort, wo sich jetzt wieder alles dem gemäß tut weiterentwickeln. Es tut sich alles umformen und so weiter und so fort. Und der Mensch ist so verrückt, er meint, er kann einfach in den Weltraum raus und könnte erobern nach seinem Dings, wie er will. Und das wird nicht der Fall sein. Und das ist auch von alters her nicht der Fall. Dann durch das, dass der Mensch in den Weltraum rausgeht und sich fortentwickeln, fortpflanzen, passiert das, dass sich auch der Mensch wandelt in seiner ganzen, wie sagt man, physischen Form, oder? Es ändert sich alles, er wird ganz anders, oder? Sein Körper ändert sich nach dem, was der Weltraum hergibt, oder? Mit seiner Beständigkeit, die er hat, in deren und diesen und jener Form, negativ und positiv, oder? Wo sich alles zusammen tut, wandeln. Es gibt einen vollkommen neuen Mensch daraus raus, wo nicht einmal mehr fähig ist, auf der Erde zu leben, oder? Wo anderweitig dann auf einem Planeten unter Umständen kann weiterleben oder nur noch im Weltraum raus kann leben und so weiter und so fort. Das ändert sich. Alleine das, wenn der Mensch zum Beispiel in den Weltraum rausgeht, alleine in der Dingstation, wo er hat, wo um die Erde herumkreist, alleine dort ein Mensch zeugen, heisst noch lange nicht, dass ein Mensch nachher geboren wird, genau gleich wie der Mensch, wo er auf der Erde geboren wurde. Sondern bereits dort eine Wandlung stattfinden tut. Wo körperliche, bewusstseinsmäßige Veränderungen sind, also rein physisch bewusstseinsmäßig, nicht Schöpfungsenergie bewusstseinsmäßig, sondern physisch bewusstseinsmäßig, oder? Weil sich das Bewusstsein dann tut ändern, oder? Und der Körperbau tut sich auch ändern, auch wenn es zuerst nur mal äußerst minim ist, dass man es praktisch kaum feststellen kann. Aber es gibt eine Veränderung. Ja. Bereits das, dass der Mensch nur in der Raumstation sich fortpflanzen täte, oder? Dass dort bereits bei den Nachkommen das passieren täte, dass eine Änderung, eine physische Veränderung stattfinden tut, oder? Und die kann sich auch auf das materielle Bewusstsein auswirken, wo auch das materielle Bewusstsein schon eine Veränderung stattfindet dabei. Ja. Und darüber sollte sich dienen Gedanken machen, wo das Zeug machen, ich will in den Weltraum raus oder in den Weltraum raus wenden oder und so weiter. Und der Weltraum ist noch weit weg, auch wenn sie da im Erdorbit umeinander kriechen, oder? Das ist immer noch ein Sol-System. Ja. Oder? Aber auch dort gibt es schon Veränderung. Erst recht dann, wenn sie in den Weltraum rauskommen und der Weltraum fängt ausserhalb von der Oortschen Wolken erst an. Ja. Bis dorthin ist immer noch Sol-System. das Sol-System, oder? Die haben noch keine Ahnung, was diesbezüglich überhaupt das bringen tut, wo sie sagen, Weltraumfahrt, oder? Ja. Und alleine das, was sie jetzt machen da im Sol-System, was im Sol-System alles passieren tut, diesbezüglich bereits. Da haben sie nicht die geringste Ahnung davon. Ja.
Ja, wir waren ja auch noch nicht da. Nein. Aber sie denken halt alles luftleerer Raum Ja. aber ist halt vielleicht, Luftleerer Raum ist halt, das All ist etwas ganz anderes als das, was der Solsystemraum ist. Natürlich, da ist auch sozusagen luftleerer Raum, so wie Sie sagen, das stimmt aber nicht, dass einfach luftleer ist. Auch in dem Raum, wo aussen ist, das All, das ist belebt. Das ist nicht einfach leer. energetisch oder Ja, nein, mit Lebewesen. wirklich? Ja. Die dann durch das Weltall schweben. Richtig. Also jetzt nicht Raumstationen oder so. Nein, nicht sondern- Raumstationen, sondern sondern- in dem Raum, wo sie sagen, das ist ein luftleerer Raum. Ja. Natürlich, es existiert kein Sauerstoff, aber es ist ein Raum, der hat Leben in sich. Physisch oder rein energetisch? Physisches Leben. Genau wie unsere Atmosphäre hat auch Leben drin. Und das können sie eigentlich nachweisen, oder? Dass in unserer Atmosphäre in das und dieses und jenes Leben existiert. Ja, es gibt so Aufnahmen halt, wo so einfach Objekte, die aber eben, wo man, Ja, aber sie können es nicht definieren, was für Leben es ist, aber teilweise wissen sie es, ja. Ja. Wo Viren, wo in der Luft rumschweben, oder solche Sachen, oder? Das ist Leben, das ist Lebewesen. ja, ich meine jetzt schon größer sogar, also der, wo auch, was immer wieder gesichtet wurde, ich weiß nicht, nennt sich das Rods oder irgendwie so, ich habe mich Ja, damit ich befasst. weiss, es surrt mir im Kopf und ich kann, Es sind wirklich wie, wo man nicht sagt, das ist ein Raumschiff oder das ist Nein, eine Maschine, sondern wie sagt man dem? dass das eben, Ähm, als ob das wie ein Getier oder Wesenform, was da ja, dann in der Luft rumschwebt ja, richtig. und dann auf einmal wieder auch verschwindet und Ja, wie heißt das? Das hat einen kurzen Namen. Ein paar, drei oder vier Buchstaben hat. ja, ist das RODS? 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 Mhm. Was ist das? Herrgott nochmal. Wo dann auch, das ist auch so in der UFO-Community weltweit, wo dann manchmal solche Geschichten drüber gemacht werden, wo dann auch Aufnahmen existieren. Mit O fängt's, glaube Ah, ich habe mal einmal einen Dokumentarfilm darüber gesehen, aber Also ich weiss, ich kann's nicht gacksen. Es hat 3 oder 4 Buchstaben hat's. ja. Ist Vielleicht nicht, kommt's mir noch. ja. Also sowohl in unserer Atmosphäre als auch im Weltall nachher, jenseits des Solsystems, Da ist es, existieren Lebewesen. ja, da ist es von Sauerstoff abhängig. Im Weltraum ist es von anderen Sachen abhängig. Und wir reden jetzt im Weltall dann auch nicht nur irgendwie so von Nein, ich rede nicht vom Sonnensystem, vom Sonnensystemraum, Nein, sondern vom sondern Weltall. effektiv vom Weltall. Ja, jenseits des Ja, Solsystems. ja. Und was für eine Größe kann man sich da Da vorstellen? weiss Ist ich nicht, wie groß das die größten sind. Da die winzigsten, von der winzigsten bis zu der größten weiss ich nicht. ja. Dimensionen weiss ich nicht.
Ja, aber schon erstaunlich, dass es da Leben im Weltall gibt. Ja, so weit ist unsere Wissenschaft noch nicht, dass sie das begreifen tut. Mhm. Die sagen immer noch, das ist der leere Raum, da existiert nichts. Das ist nicht wahr, das stimmt einfach nicht. Ja. Genau wie der Solarsystemraum nicht leer ist von Leben. Ja. Gut. Okay. Genau. Das ist erst außerhalb von dem Gürtel, wo Planeten, Meteoren, Kometen und all das ist. Oder? Erst von dort ist kein Leben mehr. In diesen 7 Nachten und vorher, vor dem Gürtel, Ja. wo materiell ist. Dort ist kein Leben mehr. Dort ist nur noch reine, blanke Energie. Ja. Ja. Und das sind 3 verschiedene Energien. Auf dieser Seite 3, auf der anderen Seite. Und in der Mitte ist die sogenannte Materieenergie. Ja. Ah, okay. Ja, sind ja eben im Grunde alles nur unterschiedliche Energieformen. Richtig. Ja. 7 verschiedene Energieformen. Ja.